Geil Oh Gott, jetzt kommt ein Boss Immer wenn er so anfängt, 100 pro ein Boss Guck mal, aber wie geil die Atmosphäre, wenn man mit ihm so läuft Ich finde den Sound richtig geil, wenn er so läuft Guck mal, hör mal Richtig geil, ich mag das wohl Geil Auf geht's, Leute Klatsch, da sagen sie Okay, Leute Oha Oha Dreh der richtig durch Aha, aha Ach, Digga Das hätte ich jetzt mal machen sollen, Digga Aber was ist denn hier Ah, wir werfen wahrscheinlich Okay, okay Hier muss ich jetzt mal klarkommen, Digga Was man hier machen muss Wahrscheinlich die Eule beschmeißen, oder? Er nimmt sie nicht Ja, dann können wir noch einen nehmen So, danke für die Doni, Digga Er soll erst mal wieder hier Hier antanzen, Digga Er macht hier einen auf Ich lass mich nicht mehr blicken Ah, Gott Nein Hallo, Digga Was ist denn da? Wie komm ich denn nach oben? Ah, na sicher, Digga Warte mal Links und rechts sind ja zwei So eine Regale, hätte ich bald gesagt Aber egal Jetzt geht's weiter Okay Oh Hey, geil Guckst du mir gerade an Irgendwie niedlich, Digga Scheiße So, komm ran jetzt hier, Digga Du Mülleule Bam Oha Ah Wie mach ich das denn? Auch nicht Ey Was ist das? Aha Oh Gott So auf Verschiedene Angriffe hier, weißt du, Digga Der haut ja richtig auf die Kacke hier Jetzt bin ich tot, Digga Oh, habt ihr das gesehen? Alter Oh mein Gott Bar Mario Tausendmal leichter Ja, Digga Hier, das ist richtig kranke Action, Alter Das ist hier richtig komisch, Digga Also schwer Es ist echt schwer Das ist ein ganz schwerer Jump and Run, Alter Richtig geil, aber Das ist wirklich schwer So, wir müssen jetzt geduldig sein Geduldig sein Ja, da kommt er doch Bam So, das war's Genau so müssen wir weiterarbeiten, Digga Scheiße, was mach ich hier, Digga Holy Crap Ey, ja, ist gut Ist gut Ich brauch eigentlich Oh, ich hab mir das Herz wieder geholt Ja, geil, genau Oh Gott, ich brauch nicht Ja, ich brauch nicht Ja, ich hab ihn getroffen Ah, dann krieg ich ihn nicht mehr, ne? Oh, ich Idiot Komm Ja, ja, komm runter Komm runter Mann Oh, oh Ja, ich liebe Aah Ja, ich liebe dich Oh, es geht weiter. Ich dreh durch. Sind wir hier... Digga, auf. Aua. Aua. Was soll ich denn da machen, Digga? Will der mich verarschen? Ja, er dreh durch. Guck ihn dir an. Er dreh durch, Digga. Er dreh durch. What the hell? Ich kann da nicht rüber... Was ist hier los, Digga? Wenn du da auf den Raum springst, Digga, ist Feierabend. Da sind die mit den Eiern. Ja, ja. Ja, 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 ja. Ey! Oh, Mann! Nee! Ey! Ja! Oh, Digga. Digga, guck. Nee! Hey! Ich brauch meine Dixi, Digga. Digga, ist doch scheiße. Ich brauch Dixi. Also, ich... Keine Dixi-Toilette, sondern Dixi, Digga. Ich hätte High Five machen können, alles zuzunehmen. Ja, was war hier, so mal? Ja, wir gehen zu. Aha. Ich mach auf Cybox-Atmung, Digga. Was mach ich hier jetzt, Digga? Warte mal, wenn ich's groß... Wie soll ich das denn machen, Digga? Warte mal. Ah. Okay. Ja. Ich hab gestanden. Okay. Dann muss ich so mäßig hier. Dann kann ich den nennen. Oder auch nicht! Ja, vorbei. Vorbei. Ah! Weil ich dieses Kackküken... Erstmal Fritteuselassküken. Ja, Mann. Schön Proteine draus machen. So, jetzt müssen wir aufpassen. Pass auf. Kennt ihr noch die Teufel-Mannschaft von den Kickers? Genau so. Genau so. Ja. Genau so. Ja. Was macht er jetzt? Oh, ne, Digga. Er rastet aus hier, Digga. Er rastet aus! Meine Fresse, Digga. Alter, er kennt nichts. Oh, ne, Digga. Okay. Oh, scheiße, Digga. Meine Fresse, Alter. Ey! Ich brauch Dixi, Digga. Sonst bin ich im Arsch. Am Arsch. Entschuldigung. Oh, oh, ich... Oh, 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 oh. Ich bin ein... Und ich f*** meine Mutter selbst in den... Oh, Digga. Ich bin so dämlich. Ich bin so dämlich. Ich schwöre es euch. Ich schwöre es euch, ne? Wie behindert. Ein einziger Movement-Fehler, Digga. Digga, jetzt wieder halbe Stunde nochmal. Das... Wer macht sowas, Digga? Oh, Gott. Ne, ne? Echt? Leck mich am Arsch! Leck mich! Leute, es ist schwer. Loll. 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 Digga, will mich dieses verschissene, dreckige, verdreckste Spiel verarschen? Willst du mich verarschen? Du willst mich einfach nur verarschen. Ich schwör's dir, du willst mich so verarschen. Ich bock's dich so kaputt. Ich kündige... Digga, halt dein Maul. Ich möchte mal was testen. Ich gebe mich mit so einer Scheiße nicht mal ab. Digga... Alter, willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen, oder was? Ja? Ist das das, was du willst? Hm? Ob du mich verarschen willst, ja? Willst du mich verarschen? Ich schwör's dir. Digga. Ich hab mich abreagiert. Das Video kann jetzt weitergehen. Ich hab dich verarschen. Bye! Das ist wirklich schwer!